Hey hoi, da Dream und wie immer begrüße ich euch ganz herzlich zu einem neuen Commentary da auf dem Kanal von Hypernate. Und bevor ich mit dem Commentary loslege, würde ich mich zuerst mal im Namen vom Clan für 60 Abonnenten bedanken. Also es ist wirklich geiler Support in letzter Zeit. Ich meine, wir haben 60 Abonnenten, aber unsere Videos haben über 60 Aufrufe. Also ich weiss jetzt nicht, mein letzter Commentary hat, glaube, über 100 Aufrufe. Also ich finde es wirklich voll geil von euch. Und jetzt zum Commentary, also Setup, eben es ist ein Spiel vom Arctic, das Gameplay, spielt er mit seiner goldigen Remington auf Hijacked. Streaks und so, scheißegal. Eben, es ist nur ein kurzes Informationsvideo. Und zwar geht es darum, was in nächster Zeit auf unserem Kanal wird folgen und so weiter, bla bla bla. Das wäre auf der einen Seite so eine Serie, also ich weiß nicht, wie sagt man dem, so wie Get Owned, wo wir mehrmals bringen, das heißt, irgendwie Top 3 Clips of the Week würde jetzt kommen. Also sehr wahrscheinlich, wir wissen es noch nicht, wir haben es in Planung. Und zwar eben, könnt ihr sich ja vorstellen, das wäre so, wir würden einmal pro Woche, sehr wahrscheinlich am Wochenende, mal ein Video aufladen, wo wir einfach unsere geilsten drei Videos, also Clips würden zeigen, die wir in der Woche geschafft haben. Irgendwie ein Bankshot across the map oder irgendwie ein geiler Collateral oder irgendwie ein No-Scope oder irgendetwas. Ist eigentlich gleich was, ich sehe es dann. Und eben, dann würde ich die Videos sehr wahrscheinlich noch kommentieren und alles Mögliche, das sehen ihr dann alles noch. Und dann an zweiter Stelle hätten wir noch ein Video, das heisst Trouble Feeds, weil der Trouble hat nämlich in letzter Zeit mega geile Feeds gerissen und dann würden wir da einfach ein Video von dem aufladen. Jetzt müssen wir einfach schauen, dass wir die Videos irgendwie noch editieren, weil, ich weiß nicht, ich würde die sehr wahrscheinlich nicht einfach so Clips sehen, es ist ein bisschen langweilig, oder? Ich meine, wir haben schon in MW3 mega geile Clips gemacht, aber dort sind wir irgendwie nie auf die Idee gekommen, die mal aufzuladen. Ich weiss nicht, und jetzt ist schon zu spät. Ich meine, wer wird jetzt noch schon MW3 gesehen? Ich meine, es ist schon ein scheiß Game. Und eben. Bitte schreibt uns mal in die Kommentare rein bei dem Video, falls ihr noch eine geile Idee hättet. Ihr wisst, wir lesen immer alle Kommentare und wir geben auch immer Antwort. Also bitte, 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 wenn ihr das Video schaut, schreibt einen Kommentar, falls ihr Idee habt. Und sonst lasst euch etwas überlegen. Ich meine, ihr merkt sicher, uns mangelt ein bisschen an Ideen. Weil wir machen ja Get Owned, aber keine Ahnung, dort kommt irgendwie auch immer ein bisschen das Gleiche. Immer die huren Ninja Defuse kommt jedes Mal und weiss nicht, es macht schon Spaß, aber irgendwie ist es ein bisschen langweilig geworden in letzter Zeit. Macht immer das Gleiche in Get Owned. Irgendwie auch Leute verfolgen oder so. Und eben, könnt ihr auch dort mal schreiben, falls ihr noch eine geile Idee hättet. Ich meine, an Gameplays mangelt es uns eigentlich nicht. Weil wir haben in letzter Zeit auch geile Gameplays gerissen. Ohne Scheiß, so mit dem Lodestar und alles, sieht wirklich, also wirklich sehr geile Gameplays. Und ich find's nämlich mega lustig, weil einer vom Clan, der Edge, steht nämlich immer ein Kill vom Orbital Reset. Und dann schreit er mich ins Headset. Und letztes Mal eben auf Hijacked ist ihm das irgendwie dreimal in einem Game passiert. Und dann hat er sogar einen Titel freigeschaltet, weil er irgendwie immer ein Kill vor einer Score-Streak stirbt. Also hure geil, Mann. Und eben, bitte schreibt in dem Video, nur in dem Video schreibt bitte Kommentar. Schreibt, wenn ihr Ideen habt. Also, das wär's von mir gewesen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Euer Dream. Ciao zusammen.